wunderschönen guten Abend. Ich habe was gemacht über einen entfernten Kollegen. Ich habe den Spee-Waschmittelfuchs gesehen und was ich gesehen habe, war wirklich nicht schön. Verlassen, kalte Gassen, ich habe den Mantel an, ich werde überholt. Etwas rempelt mich an. Ein fettiger, rot-weißer Schweif hängt er nieder, nur müde schleppen sich des Besitzers Glieder. Zerschlissene Schuhe knirschen auf Schotter. Der Kerl hat eine Fahne und stinkt wie ein Otter. Die einst buschigen Ohren hängen geknickt. Der Blick ist müde, der Gang gebückt. Erst jetzt sehe ich die grün gestreifte Buchs. Verdammt, das war der Spee-Waschmittelfuchs. Vor kurzem war er noch im Fernsehen zu sehen. Jetzt ist er völlig fertig. Was ist nun geschehen? Ich habe den Spee-Waschmittelfuchs gesehen. Und in seinen Augen sah ich Tränen stehen. Ich beschließe ihm zu folgen und will endlich wissen, warum geht's dem Waschmittelfuchs so beschissen? Er biegt um meine Ecke, ich hinterher. Und ab hier traue ich meinen Augen nicht mehr. In langen Mänteln stehen sie da. Ein blonder Alter, ein Spitzbart. Jetzt ist alles klar. Der Fuchs greift in die Tasche. Die Pfote, sie zittert. Die Kerle pöbeln ihn an. Der Fuchs lacht nur verbittert. Der Fuchs bezahlt, er bekommt seinen Stoff und schlägt sich das Zeug sofort in den Kopf. Hat sich eigentlich schon mal irgendwer überlegt, warum der Waschmittelfuchs Handschuhe trägt? Ich meine, ein Fuchs mit Fingern, das ist doch ein Freak. Und woher hat das Tier diese Hose gekriegt? Die hat sich der Fuchs doch nicht selber genommen. Das hässliche Ding hat er doch von wem bekommen. Aber egal. Wir waren in der Gasse beim Dealer. Ich im Versteck, mein Herz schlägt viel und vieler. Ich habe den Spee-Waschmittelfuchs gesehen und ich sah das Tier durch die Hölle gehen. Der Fuchs, er taumelt wie Johnny Depp in der Karibik. Sein peinlicher Vortrag ist nicht sehr ergiebig. Sandra hat Spee-Gel im Haus, so kriegt sie Dreck ganz lässig raus. Der Waschmittelfuchs, er will sein Comeback. Früher war er ein Star, jetzt liegt er im Dreck. Jede Nacht heult er in sein spähweißes Kissen. Die geschmacklose Weste ist längst schon zerrissen und alles, was ihm von der Werbeshow blieb, ist eine Waschmaschine im Dauerbetrieb. Denn immer noch bekommt er ein Spee-Jumbo-Paket jede Woche vor die Haustür gelegt. Weil als man ihn feuerte, man einfach vergaß, dass er ein lebenslang Waschmittel-Abo besaß. Er wusch nicht nur damit, am Ende aß er es auch. Es schmeckte nicht schlecht, doch es blähte den Bauch. Dann suchte er sich einen neuen Job und ging damit erst recht über Kopf. Zuerst war er bei Ariel. Das ging dem armen Fuchs zu schnell. Der Fuchs versagte alles aus. Ariel schmiss ihn hochkant raus. Auch beim Konkurrenten Omo machte er nicht lange Promo, denn nicht zuletzt, das ist kein Witz, reimt sich auf Omo einfach nix. Beim guten alten Meister Propper, der wurde zum Fuchs Karrierestopper. Bei Arche fing er an zu haschen, war weich wie mit Perwoll gewaschen. Beim weißen Rieseneier, da kam er am Glatzkopf nicht vorbei. Und nach dem Rauschmiss bei Persil, da wurde es dem Fuchs zu viel. 3 Sanso, Skip und auch so Nil, Minell und Fleckensalz von Ziel, Welle, Oxy und Lenor. Das kam dem Fuchs jetzt Spanisch vor. Das Stalli, Venell und schließlich Frosch flüssig. Ich meine ein Frosch und ein Fuchs, das war wirklich nicht schlüssig. Und nach Beckmats Fleckensalz hing ihm das Business aus dem Hals heraus. Er schrieb Hetzreden wie noch nie gegen die Waschmittelindustrie. Spee wäscht rein zum kleinen Preis. Das ist der allergrößte Scheiß! All die beschissenen Weißwascher sind Kokser, Junkies oder Hosser. Und by the way, die Jungs von Swiffer sind alles abgewrackte Kiffer. Anstatt Klamotten reinzuwaschen, greifen sie euch in die Taschen. Damit ihr nicht merkt, wer euch fickt, werden Waschmittelfüchse vorgeschickt. Weißwaschbosse, alles Kacker, Wichser, Arschlöcher und Fucker. Und die Megapals, jetzt wurde der Barsch, die schieb ich euch einzeln in den Arsch. Ich hab die Schnauze voll und scheiß euch mitten auf das Blütenweiß. Doch sowas wollte niemand hören. Der Waschmittelfuchs begann zu stören. Bei der letzten Chance Promi-Dinner wurde er gefeuert. Er hatte die Eier mit Spee gescheuert. Halb verhungert heuerte er dann als letzter Verdammter im Dschungelcamp an. Er war glücklich dort. Dort gab es wenigstens Reis. Und er erinnerte ihn an sein Waschmittelweiß. Später kam auch noch der Suff dazu. Er tourte durch Diskos, die Leute schrien Buh. Ich habe den Spee-Waschmittelfuchs gesehen. Und was ich gesehen habe, war wirklich nicht schön. Denn hier im Dreck des Trottoirs zieht der Fuchs alle Register seines Repertoires. Wunderbar, es ist soweit. Jetzt beginnt die schlaue Zeit. Die Schlauwochen sind wieder da. Da schlägt man einfach zu. Na klar, denn jetzt, das ist der Neugewinn, sind 15% mehr Inhalt drin. Spee wäscht stets hier der Beweis. Bunt und. Der Fuchs erstockt, er schaut hilflos umher. Das Kokain, es wirkt nicht mehr. Die Männer gehen wortlos. Der Fuchs bleibt allein. Jetzt bricht er zusammen und ich höre ihn weinen. Ich habe den Spee-Waschmittelfuchs gesehen. Und was ich gesehen habe, war wirklich nicht schön.
Ich habe den Spähwaschmittelfuchs gesehen. Ich habe den Spähwaschmittelfuchs gesehen.